Meine Leute, Serpil hier. Heute geht mal was, was mich persönlich ziemlich abfuckt, und zwar K-Pop-Stans auf Twitter. Ich habe an sich nichts gegen das Genre K-Pop, es ist mir einfach auf einer Basis egal. Ich höre es nicht, ich habe kein fucking Problem mit Leuten, die es hören. Womit ich aber ein Problem habe, ist... kennst du Kultur, ne? Jeder, der mal auf Twitter war, kennt es. Wenn jemand gecancelt wird und ein Außenstehender möchte sie informieren, das Erste, was er meistens sieht, wenn der Hashtag seit mehr als 20 Minuten existiert, sind K-Pop-Stans, die irgendwelche behinderten scheiß Lieblingstänzer von denen irgendwo einen Tweet packen und einfach nur so den Hashtag reinpacken, damit man halt ein paar Likes abkassieren kann. So, du wirkst nicht zu dieser Konversation bei. Das Einzige, was du gerade tust, ist dich als geistig behindert outen. Das ist das Einzigste, was ich gerade von deinem Tweet mitnehmen kann. Leute wollen sich zum Teil wirklich darüber informieren, was geht gerade ab. What the fuck, was hat der Junge falsch gemacht? Das können zum Teil auch alte Fans sein. Aber wenn man dann einfach nur K-Pop sieht, hat man direkt keinen Bock mehr, weil wer mag K-Pop? Ja, auf jeden Fall, es ist halt einfach asozial, sowas dann reinzuposten und damit jedem anderen, der irgendwie minimal sich informieren möchte, direkt jede scheiß Quelle wegzunehmen, was da bitte schon gerade passiert ist. Es ist halt einfach asozial und ich kann es nicht wirklich nachvollziehen, einfach weil, ja, es ist halt nicht wirklich gut, wenn sich wirklich jemand darüber informieren möchte und man nimmt einfach nur Informationen weg, indem man einfach so Mist baut. Ich meine, ihr kleistert einfach nur Twitters Server zu. So, das ist halt das Einzige, was ihr damit technisch erreicht. Das sowas anderes gibt's auch nicht, was ihr damit wirklich erreichen könntet. Falls ihr versteht, wo ich hin möchte. Naja, was auch immer. Ich wollte es einfach mal raushauen und ich hoffe, ihr habt alle noch einen wunderbaren Tag und bleibt toxisch, deabonniert mich, entbimmelt die fucking Glocke. Schön disliken auch nicht vergessen. Und jetzt.